Das ist geil. Sind zwei. War zwei ganz oben, gell, oder was? Ich stehe hier unter Beschuss. Oh, du Drohung ne, du ne. ausgeschaltet. Fang. So. Das Gas kommt. Ja, aber kannst du auch. Auto kommt, Auto. Auto. Feindliches Fahrzeug. Ausgestiegen. Außer Gefecht setzen. Nein, nicht ausgestiegen. Shipwreck tot. Der im Auto gekommen, oder? Ja, einer am Landen. Ja. Da hol ich mal. Der haben wir gut gemacht. Auftragszeit. Einer dort oben, beim Blauen. Das Ziel verloren. Zwei das bei ist ja Dings oben, zwei sind oben. Wo? Check nicht, wo Bei du- blau, bei blau, bei blau. Ah, gut. In dem Ding. Ja. Shipwreck einer? K.O. Zwei sind vom Turm Oh, der andere abgesprungen ist auf der grünen One-Shot. Haus. Zwei sind auf dem grünen Haus. Okay, ja. Auf welchem grünen Haus? Oh, ich habe langsam keine Munition. Vorrücken zu meinem Ja. Wegpunkt. Hauptanfang. Ich habe Aber du Munitionsliste. Nicht mehr wichtig. Die Ja, sind am dort oben Schiessen drauf. da drinnen. Die sind am Schiessen da drinnen. Einer ist oben drauf. One Shot. Da. Markiere Wegpunktkoordinaten. Ignoriert das. Schon wieder belebt da einer. Wir brauchen hier Aufklärung. Drohne erreicht Ah, Einsatzgebiet. das Ja, beim Blauen noch. Unglaublich. Alter, Oh, ich kann nicht runter. Ah nein, einer ist oben. Alter, das ist einfach ein Team gewesen. Verkauf aktiv. Preise der Vorratstationen wurden angepasst. Achtung. Im Blauen hat's immer noch, gell? Zurück zur Basis. Drei Einer Leute ist zwar sind da. down gewesen, aber. Einer ist voll down, gewesen, wo wie blau. Einer ist da, über der Ja, Wand. aber es sind zwei, das dritte. Du bist auf dem Dach? Ja, bin ich. Ja, säcke Gefahr da ist. Ich sehe dir. Auf dem Dach, ja. Ja, man, die ist. Ja, die sind immer noch auf dem Dach. Beide? Noch einer auf dem Dach. Ich weiß nicht, ob der, der abgehauen ist, sein Kollege ist. Ein Heli ist ein Team. Nehmen wir die Es hat Push oder drei ist da das im okay? Zweite eben da Drei, auf dem Dach. Drei sind, jetzt auch gesagt einmal. Ja, Ja, aber einer ist am Landen gewesen, glaube ich. einer ist am Land gewesen, zwei sind oben gewesen. Verbündete Drohne ist in der Luft. Ja, einer. Ich habe einen gekauft hinten. Der eine ist, ich glaube, Bundesliga kannst du holen. Klasse, Joe. Der andere ist ihn abgesprungen. Abgesprungen. Wo? Ah. Oh, die Fahrer ist über. Der probiert- Der will ein Auto holen wahrscheinlich. Er ist gerade hier. Er ist gerade da hier. Der Wegpunkt markiert. ist schon hier, ist schon nicht der. Nein, er ist draußen, er ist draußen. Er ist jetzt Schon hingegangen. gut. Nein, er ist nicht gegangen. Was? Dai, vaffanculo. Vaffanculo. Schade wegen mir. Ist der noch oder was? Ja. Fäust, Fäust! Wo? Weiß nicht, wo er ist. Am Sniper auch noch, am Sniper auch noch. Er ist gerade da unten gewesen eben. Am Und Sniper Sniper auch noch. gegenüber sitzt Ja, er. da oben. Ah. Ich bin schon da oben, Jungs. Von wo, Mann? Oh mein Gott, er ist beschäftigt, Mann. Er ist wieder hier. Der andere ist aber da oben. Achtung, du wirst von einem feindlichen Ich fick ihn und der ganze LMG in Arsch hinein. Ich sehe nicht, wo die Sniper. Er ist aber. Mein Dein Ziel. Teammitglied ist im Ich Gulag. auf Rucksack am Schiessen, Mann. Er geht zum Auto. Shipwreck ist er gewesen. Tot. Ah, das ist eine Leiche, oh mein Gott. Und anladen. Ja, ich habe auch die Leiche geschossen vorher. Ja, die ist einfach Ja, du siehst wie. Oh, gegenüber Sniper. Kann ich bei gell? meinem Ja, Loot, kann gegenüber ich bei meinem Snipers. Loot landen, Jungs? Probier's schon. Wir haben die geholt. Shipwreck, der ist Sehen Sniper. das ich sie nicht. Kau, Bro. Kontakt! Feindliche Da hinten ist er down. Alter, Bro, die Fahrer ist nicht normal, du, Mann. Ja, aber schau, der Kopfgeld kommt von links. Ja, ich rotiere links rum. Ja. Ich komme mit. Usa meno trucchi. Keine Drohne mehr, gell? Quali trucchi? Oh Bro, Was? einer ist im Chat hier gekommen, hat er geschrieben, usa meno trucchi. 15 Ja, Meter, aber zwei Trucchi. Stück, zwei Stück. Komm her! Ja, du noch eine. Nochmal eine, Bro. Ich hab mich selber gekillt. Shieldbreak ist er, Shieldbreak ist er. Nein. Ich hab eigentlich kein Selfie. Einfach Cheater bin. Er auf die Seite. Gut, Aber ich will auch denken mit dieser Ey, Fahrer. es zeigt mir an, hast du 20 Meter. Ist in der Luft. Links. Radarsuche Der hat unten immer noch und die wieder oben. Weißt du wann, gehen wir lieber schon weg. Sonst stören uns noch die von Ah, ne, ist oben. Ja, es ist der. Gut. Klasse, Bro. Drei Leute da rein, Jungs, die müssen kommen. Die Ich seh's Tiere. aber nicht. Aber Jungs, die TV Quack, killen, quack. die kann Assist Oh, da hinten, schau. Achte auf den Gegner. Down. Linker. Ich weiß nicht, wo du am Fuß bist. Oder? Da, Bro. Bin unterwegs. Abschuss Wo hast du bestätigt. den hinten down? Bro, ich sag doch, Fahrer ist nicht normal. Hey, Ah nein, ich kann jetzt eine blaue Markierung Ding sagen. Truck, Truck, Der Truck, Truck. rechts. Ladung ist scharf. Nein. Fahrzeug, Von vorne. Feuern Ich aus werd allen Rohren gläseret. auf mich. Vor mir ist einer Wo? gelandet. Wo vorne? Vor mir ist einer gelandet. Ja, ich seh nicht. Hinter mir, Jungs. Beim Stein. Wo ist er, wo ist er? Beim Stein, beim Truck. Nein, nicht die Markierung. Da hinten, da Zeit, hinten. deine Freiheit zu verdienen. Jetzt neue Soldat. Markierung. Da, er ist da vorne, er ist da vorne. Gut. Wo? Wo? Einer ist noch da unten, glaube ich, irgendwo, Jungs. Da oben. Oh mein Gott. 25 geschafft. Ja, wie erwähnt. Oh, Sniper, Der ist gerade da Sniper. oben bei uns, Jungs, irgendwo. Gerade da oben Bro, es sind hure viel da oben. Bei mir sind da eigentlich schon ein paar tiefer. Es sind eine Mehrere, bei mir, Jungs, schaut bei mir, schaut bei mir. Bei mir, bin Ju. Beim Schauen. Deine? Ja, ich hab Scheiben gehört bei mir. Keine Ahnung. Kann auch einer. Klasse. Oder wenn ich ja wissen, von wo, schon, ja. Ja. Da vorne, beim Fenster. Shipwreck ist er. Nein, schau doch nochmal, du Hurensohn. Ladung ist scharf. Gut, K.O. dort. Ich gehe in die Richtung. Wo Ist er oben, wieder beleben, ist er deine? wieder beleben. Alle sind in der Sicherheitszone. K.O. Einer ist schon weggesprungen, einer ist schon weggesprungen. Ja, ich han ihn. Der, wo draussen ist, han ihn. Hey Gott. Sechs Leute, zwei Teams. Haben die geschossen? Nein, der Sniper immer noch. Ja, Das sind die, die oben, wo man anderes so Team die ist wahrscheinlich Sniper. eh da. Markiere Wegpunkt. Gut möglich. Aber gehen jetzt Ja, nicht am 100% Fenster. dort. Gehen jetzt nicht am Fenster. Ja. Ich hab voll Reiz zum Rausgehen von da, Mann. Da sind wir tot, Bro. Kein Profi, nichts. Oh, Die müssen zu uns. oh, die müssen zu uns. Ich weiß nicht, sollen wir jetzt schon gehen oder noch nicht? Noch nicht. Noch nicht, noch nicht. Das Gas kommt. Wir Hinten müssen nochmal, zur hinten Sicherheitszone. Hinten nochmal, da ist sogar neue Wand. Schau mal, schau mal. Wegpunkt markiert. Der ist One-Shot. Ich weiß gar nicht, wo die sind. Ich weiß gar nicht, wo die sind. Der ist geholt Oh, worden. wahrscheinlich. Assist. Der hat den Brett rausgehauen, den anderen. Ja, ich Nein, hab nein. markiert. Einer, einer. Nochmal ein. Oh, zu mir. Wo, Bro? Immer noch da oben. Beide K.O. Neue Sicherheitszone wird markiert. Nein, Hol du den nicht. Ja. Unten, unten, unten. Ich habe einen da. Ich muss grad bei dir, ich muss grad bei dir. Nein. Nein, er ist One-Shot. Oh, yes! Klasse, Jungs. One-Shot zu der Hure, Hä, wie ist der gestorben? Alter. Bro, er ist One-Shot, ich kann nicht, was da ist, Mann. Aber er ist da. Bro, da wegen Gasunfall, gell? Cheater. Ich glaube auch. Cheater! Fahrer ist echt ein Cheat Code, Alter. Der Milano ist Schmutz, Bro. Der Milano ist Schmutz. Die ist nur mal zum Finisher gekommen. Das Metal in Milano, Mann. Ja, ich hab probiert, Bro, Mann. Die ist Schmutz, aber. Zum Glück hat er nicht der vom anderen Team noch gesehen. Zum Glück hat er gesagt, wo er ist. Ja, ich hab. Er hat versucht markiert, aber ich kann check, man hat Ich hab gedacht, wir sind gegen die oben am Fighter gewesen, Mann. Ich kann die oben gar nicht sehen. 1-13, Bro. Bravo. Oh. Sag jetzt mal. Seit der Wichser, der reingeschrieben, seit der Wichser, der reingeschrieben ist, dass ich Fan und so. Das kann ich nicht. Wieder vier. Hey, du bist voll Gas, ja, am Schluss. Am Ne? Schluss, Bro, hab ich aufgeholt. Am Schluss hab ich aufgeholt. What's poppin'? Brand new whip, just hopped in. I got options. I can pass that bitch like Stockton. Just joshin'. I'ma spend this holiday locked in. My body got rid of them toxins. Sports in the top 10.